Grüß dich und herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mir ein klein wenig Gesellschaft an meinem Lagerfeuer leistest. Ich philosophiere gerade ein bisschen über die Frage, was wäre, wenn du gar nicht du bist? Also wenn das, was dein Leben aus dir geformt hat, nicht das ist, was du wirklich bist. Ja, okay, ist vielleicht ein bisschen kompliziert ausgedrückt, aber es wäre schön, wenn du dich für dieses Thema öffnest und die folgenden beiden Fragen mal auf dich wirken lässt. Du sollst sie also nicht beantworten, sondern einfach nur wirken lassen. Bist du bereit? Dann los. Könnte es sein, dass du, also deine Persönlichkeit, gar nicht dein wahres Selbst ist? Könnte es sein, dass du nur das Ergebnis jahrelanger Konditionierung bist und jede von dir gedachte, freie Entscheidung schon lange keine mehr ist? Du bist somit also nicht du, sondern du bist das, was andere aus dir gemacht haben. Drehen wir mal die Uhr zurück bis zu dem Zeitpunkt deiner Geburt. Was passiert denn, wenn du geboren wirst? Du landest sofort in der Obhut von anderen Menschen und Institutionen. Du wirst sofort eingegliedert in eine Maschinerie, die dich rund um die Uhr beobachtet, dich erzieht, also dorthin zieht, wo sie dich haben will, und dir immer und immer wieder in allen Bereichen deines Lebens eintrichtert, das ist gut und das ist schlecht, das ist falsch und das ist richtig. Wenn du dich unterordnest und das tust, was sie dir sagen, also mit sie meine ich beispielsweise deine Eltern, deine Lehrer, Arbeitgeber und natürlich deine Regierung. Also wenn du dich unterordnest und das tust, was sie dir sagen, dann bist du ein guter Mensch. Wenn du aber zweifelst und Dinge hinterfragst, dann bist du ein böser Mensch. Wirst ausgegrenzt, isoliert und wenn du nicht damit aufhörst, sogar bestraft oder eingesperrt. Was macht das mit dir? Wie viel Druck hältst du aus? Wie viel Kraft hast du, dich gegen alle zu wehren? Und wie lange hältst du dem stand? Was passiert mit deinem wahren Ich, deinem freien, kreativen und lebendigen Geist, der nur an Wahrheit interessiert ist und sich einfach nur frei entfalten möchte? Es kommt der Punkt, an dem du innerlich aufgibst und dich unterordnest. Denn das Positive daran ist, dass du dann Anerkennung und Lob bekommst. Das tut dir bzw. deinem Ego natürlich gut. Also lernst du mit der Zeit in allen Bereichen deines Lebens einfach mitzuschwimmen. Dein anfänglich so lebendiges, waches und kreatives Ich wird nach und nach so klein, dass du es fast nicht mehr wahrnimmst. Außerdem ist es ja auch viel bequemer, nicht großartig über etwas nachdenken zu müssen, sondern einfach nur das zu machen, was die sagen. Auch wenn ich mich jetzt vielleicht wiederhole, möchte ich nochmals darauf eingehen, damit du wirklich erkennst, worum es hier geht. Dein reiner, unbefleckter und kreativer Geist wird von Geburt an mit Informationen gefüttert und so in Form gebracht. Denn das, was du von Kindheit an ständig gehört und gesehen hast, nimmst du als Wahrheit an. Du hinterfragst das nicht. Denn um dich herum oder im Fernsehen sagt ja so ziemlich jeder das Gleiche. Und wenn alle das sagen, dann muss es doch stimmen, oder? Du denkst über so viele Dinge in deinem Leben überhaupt gar nicht nach, sondern nimmst sie einfach nur so hin, wie sie sind. Dass aber fast alle Menschen um dich herum das gleiche Konditionierungsprogramm durchlaufen haben wie du, weil sie ja alle von Geburt an in die gleiche Maschinerie hineingeboren worden sind. Auf diesen Gedanken kommst du nicht. Du vertraust also blind der Masse und den Menschen, die dich führen. Alles, was sich außerhalb deines konditionierten Wissens befindet,
lehnst du strikt ab, hältst es für verrückt, unsinnig oder bezeichnest es als Verschwörungstheorie. Du verschwendest keine 2 Sekunden damit, mal darüber nachzudenken oder dich genau damit zu befassen. Du wischst es sofort weg, da es absolut nicht in deinen Verstand passt. In meinem Verstand gab es früher mal so eine Art Schutzbarriere, die verhinderte, dass ich weiter über etwas nachdachte. Bei mir war es der Satz, das kann gar nicht stimmen. Sobald dieser Satz wie ein Scharfrichter in meinem Kopf auftauchte, machte mein logischer Denkapparat dicht und ließ keine weiteren Informationen mehr rein. Wenn mir also jemand etwas erzählte, dann folgte ich dem Gespräch mit meiner vollen Aufmerksamkeit so lange, bis meine Blockade „Das kann gar nicht stimmen" bei einem bestimmten Wort oder einem Satz plötzlich aufploppte. Ab diesem Zeitpunkt machte ich dicht und hörte nicht mehr zu. So als wenn ich mir die Finger in die Ohren stecken würde und dabei laut la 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 singen würde, ja? Das kennst du vielleicht. Egal welche stichhaltigen Beweise, interessante Indizien oder logische Schlussfolgerungen mein Gegenüber mir erzählte, ich hörte sie nicht mehr. Mein innerer Scharfrichter hatte bereits entschieden, dass diese Informationen kurz gesagt Bullshit sind. Und so brach ich solche Gespräche oftmals sogar ab. Heute weiß ich, dass viele dieser Menschen damals recht hatten mit dem, was sie mir erzählten, und ich ihnen mit meiner Vorverurteilung Unrecht getan habe. Doch diesen Prozess, der bis zu dieser Erkenntnis führt, muss jeder selbst durchmachen. So eine Blockade, wie ich sie hatte, haben viele Menschen. Jeder sicherlich ein wenig anders. Aber eins ist immer gleich. Ab einem bestimmten Wort oder Satz schaltet diese Blockade deinen Verstand ab und lässt keine weiteren Informationen mehr zu. Jetzt fragst du dich vielleicht, wie du diese Blockade überspringen, umgehen oder sogar komplett abschalten kannst. Nun, das ist keine Frage des Verstandes, sondern des Bewusstseins. Es ist ein innerer Prozess, der deinen Filter, durch den du diese Welt betrachtest, immer weiter öffnet. Irgendwann führt dich das zu der Entscheidung, trotzdem weiter zuzuhören, obwohl gerade alle roten Lichter in dir leuchten und Stopp, Lüge, Falschinformation signalisieren. Ganz egal, wie verrückt sich dann diese Informationen erstmal anhören, du lässt sie erstmal sacken. Und wenn du ernsthaft an der Wahrheit interessiert bist, wirst du sie nicht einfach ablehnen, sondern wirst selbst recherchieren. Und zwar umfassend. Nicht nur von den öffentlich-rechtlichen Quellen. Ich sage nur Stichwort Internet. Falls du jetzt denkst, ja, aber im Internet stehen doch nur lauter Verschwörungstheorien, dann frag dich doch mal, von welcher Quelle du diese Behauptung hast. Hast du dir wirklich ein eigenes Bild gemacht oder einfach nur der Quelle blind vertraut? Egal um welches Thema es geht, schau dir immer verschiedene Quellen an und betrachte beide Seiten und mach dir dann erst dein eigenes Bild. Könnte es nicht vielleicht sein, dass diese Blockade in dir genauso gewollt ist? So eine Art Notbremse, um Informationen, die dich zu sehr hinter den Vorhang blicken lassen, abzuwehren. Dein künstlich geschaffenes Ich, also deine Person, lebt in einer Welt, die rundherum perfekt inszeniert ist. Sie ist nicht immer schön, es passieren viele schreckliche Dinge, aber das ist halt so. Das war schon immer so und wird immer so sein. Da kannst du allein gar nichts daran ändern. Denkst du. Und in diesem Denkschema sollst du natürlich bleiben. Deshalb hat man dir ja diese Blockade eingebaut. Ohne diese Blockade würdest du viel mehr Informationen bekommen, neutraler über Dinge nachdenken und vielleicht sogar Zusammenhänge erkennen, die du gar nicht sehen sollst. Du könntest vielleicht sogar über den Tellerrand hinausblicken und das wäre nicht gut. Nee. Also zumindest nicht für die Betreiber dieses Systems. Denn die wollen ja, dass alles so weitergeht, wie sie es sagen.
Ich will jetzt aber nicht zu sehr abschweifen und deshalb komme ich jetzt wieder mal zu dir zurück. Und zwar zu deinem wahren Ich. Vielleicht hast du dich ja schon öfter mal gefragt, wer du wirklich bist. Die Antwort auf diese Frage findest du aber nicht in schlauen Büchern oder bekommst sie von weisen Lehrern. Du findest sie nur in dir selbst. Nur du kannst dir diese Frage beantworten. Die Antwort ist bereits in dir. Sie kann aber erst in dir aufsteigen, wenn der äußere Lärm verstummt ist. Lass mal alles los, was du als vermeintliches Wissen gelernt hast. Sei wieder wie ein Kind und lebe in der Gegenwart, im Hier und Jetzt. Beobachte alles ganz neutral und lass dich voll und ganz auf den Augenblick ein. Viele Menschen finden Antworten über ihr wahres Selbst in der Meditation. Andere gehen für 2 Wochen in ein Schweigekloster oder laufen hunderte Kilometer allein durch die Wildnis oder die Wüste. Jeder Mensch ist anders. Wichtig und richtig für dich ist das, was dir dein Gefühl dazu sagt. Wo zieht es dich hin? Was fühlt sich gut und stimmig für dich an? Du bist keine Person, du bist ein Mensch. Ein inkarniertes, göttliches Wesen mit der Fähigkeit, alles zu erschaffen, was es sich wünscht. Du bist mächtig. Du kannst dir diese Macht der Selbstbestimmung ganz leicht zurückholen, indem du dich einfach dafür entscheidest und dich aus den Grenzen der Person und damit aus dem System befreist. Wenn du dich auf neue Dinge einlässt, mal andere Wege gehst und bisherige Grenzen überwindest, wirst du wie bei einer Zwiebel die Schalen deiner Person ablegen und immer mehr zu deinem wahren Selbst finden. Entscheide dich für das Menschsein. Glaub an dich, folge deiner Leidenschaft und löse dich vor allem von der Angst. Denn Angst ist nur eine Illusion. Sie ist nicht real, sondern nur in deinem Kopf. Angst wird leider häufig dazu missbraucht, andere Menschen zu unterdrücken, zu manipulieren und zu kontrollieren. Denn Angst schaltet die Logik in dir ab und verhindert rationales Denken. Aber das ist ein Thema, über das ich ein anderes Mal sprechen werde. Jetzt wünsche ich dir jedenfalls viel Erfolg beim Entdecken deines wahren Ichs.